Du musst mir schon die Frage stellen. Was war die Frage? Was dein Fazit ist. Genau, was war denn dein Fazit? Also, was mich überrascht hat, war, wie toll ich unser Transporterbike finde. Das habe ich vorher nicht so oft gefahren und ich habe mich schon ziemlich darein verliebt. Das macht wirklich mega Spaß, damit rumzudüsen. Also mich hat überrascht, zum einen die Reichweite, habe ich ja schon gesagt. Wie easy man große Strecken mit so einem Cargo-Bike überwinden kann. Wie weit man es dann doch am Ende rauskitzeln kann, die Energie aus dem Akku. Die Kilometer-Range, in der ich jetzt denke, hat sich ziemlich verändert. Man muss nicht immer im Turbo-Modus fahren, sondern kann auch einfach ganz entspannt auch mal nur mit halber Kraft unterwegs sein. Vorher dachte man so, ja, 10, 20 Kilometer, aber jetzt 80 Kilometer, kein Problem. Aber was ich jetzt brauche, ist auf jeden Fall einen zweiten Akku. Berge, egal wie steil es geht. Man muss selbst natürlich ein bisschen treten, aber wir sind überall hochgekommen, auch mit Passagier vorn drauf. Zum anderen, wie gut unser Rad auf unebenen Wegbeschaffenheiten funktioniert. Am 4. Tag haben wir dann auf den letzten Kilometern ziemlich viele Höhenmeter gemacht und sind ziemlich steile Rampen irgendwie hochgefahren, wo Kies war. Richtig grober Schotter und Und dann noch mit jemand vorne drauf. man konnte einfach überall fahren, egal wie steil. Das Rad hat einfach genau das getan, was es soll. Hat es mich sehr überrascht, wie gut das Rad auf eigentlich egal allen Wegen funktioniert. Ich saß selber teilweise auf dem Rad und dachte mir so, okay, crazy, dass wir das bauen.